Servus, grüß euch. Heit gibt's mal wieder was auf Boarisch. Haben wir schon lang nimmer gehabt. Und zwar haben wir heit den alten Opa mit seinem Enkel. Es war mal ein sehr, sehr alter Mann. Seine Augen waren schon ganz trieb, die Ohren waren taub und seine Knie haben ihm zittert. Wenn er am Tisch gesessen ist, hat er oft den Löffel kaum noch halten können. Und irgendwie ist immer ein bissel Suppen auf den Tisch gekommen und ein bissel was ist auch aus dem Mund gelaufen. Deswegen hat sich sein Sohn und dem seine Frau ziemlich geekelt vor ihm. Und deswegen haben sie gesagt, der alte Opa muss hinter den Ofen in eine Ecke rein. Dann haben sie ihm sein Essen gegeben in der kleinen Schüssel, aber das war nie genug, dass er hätt satt werden können. Da ist er dann gesessen, war ganz traurig und hat immer ein bissel Tränen in die Augen gehabt. Einmal hat er so arg zittert, dass er seine Schüssel nicht hat halten können. Dann ist sie hinuntergefallen und in tausend Scherben zersprungen. Seine Schwiegertochter hat ihn recht geschimpft. Und er hat nichts weiter gesagt. Er hat bloß geseufzt. Da ist sie in die Stadt gegangen und hat ihm eine kleine Schüssel aus Holz gekauft. Das war ganz billig. Und aus dem hat er essen müssen. Und wie sie so da gesessen sind, hat der kleine Enkel mit seinen 4 Jahren kleine Holzbrettel auf der Erden aufgesammelt. „Was machst denn da?“, hat der Vater gesagt. „Ich mach eine Schüssel aus Holz. Daraus kennt ihr zwei dann mal essen, wenn ich groß bin.“ Da haben sich der Mann und seine Frau eine ganze Zeit lang angeschaut. Dann haben sie das Weinen angefangen, haben den alten Großvater wieder an den Tisch geholt und haben ihn von da an immer mitessen lassen, egal, ob er gekleckert hat oder nicht. Und die Moral davon ist: Alle werden wir mal alt und alle brauchen wir mal eine Nachsicht. Servus, pfiat eich.